Ja, einen wunderschönen guten Morgen auch von meiner Seite. Ich freue mich, mit euch Gottes Wort heute zu teilen über eine ganz spezielle Person in der Bibel, die Rahab. Sie war eine Prostituierte. Ich habe also gedacht, ja, schafft ja nicht jede Frau, die prostituiert ist, auf die Kanzel. Aber heute Morgen hat sie einen Platz und wir wollen lernen von ihrem Leben. Und ich bin so daran erinnert worden, in meiner Studentenzeit, ist eine Gruppe von Leuten auf mich zugekommen seinerzeit und hat gesagt, hey Matthias, willst du nicht mit uns mitgehen? Ein Semester lang. Wir fahren jeden zweiten Samstag von Brüssel auf Antwerpen und gehen dort wirklich in die verschiedenen Milieus hinein und wollen die Liebe von Jesus mit den Frauen, die dort arbeiten, teilen. Nicht ganz eine ungefährliche Sache gewesen. Aber ich bin dann darauf runter, Woche für Woche dort hin. Und ich mag mich noch gut erinnern, nach dem ersten Besuch, ich bin wie fertig gewesen. Das Leid, das Elend von diesen Frauen, die in diesen kleinen Zimmern wohnen, aus den verschiedensten Ländern dieser Welt, die ihren Körper einfach angeben, um Geld zu machen, weil sie in den meisten Fällen gar keine andere Möglichkeit haben. Praktisch dieser Gewalt ausgeliefert sind von den Zuhältern, der Gewalt ausgeliefert sind von den Matrosen, die jeweils gekommen sind, die einen Sold bekommen haben und die die Stadt belagert haben. Und in dieser Zeit war es mir, wie wenn Gott sagt, Matthias, Kirche und Christen brauchen einen Blick und ein Erbarmen für Menschen, die ganz am Rand der Gesellschaft stehen. Die Erfahrung in diesem Semester, Samstag nach Samstag, hat mein Leben für immer verändert. Und wir haben auf der anderen Seite gesehen, wie so viele von diesen Frauen, die dort waren, offen waren für die Liebe Gottes. Ich glaube, ich habe in meinem Leben nie so viele Menschen gesehen, die ihr Leben und ihr Herz geöffnet haben für die Liebe Gottes und Jesus angenommen haben. Nicht ganz ein einfacher Dienst gewesen, weil mit dem ist ja dann nicht abgeschlossen gewesen, sondern die Frauen haben dann Perspektive gebraucht und es hat einen neuen Dienst gegeben, den man aufgebaut hat, um diesen Frauen zu helfen, rauszukommen und können zu flüchten praktisch und eine eigene Existenz aufzubauen. Aber ich habe so gedacht, auch wenn ich so zurückdenke an das Erlebnis, für Gott ist niemand zu weit weg, um Gottes Erbarmen und Gottes Liebe zu erleben und gerettet zu werden und ein neues Leben wirklich überzukommen. Und wenn wir heute Morgen über Rahab reden, eine Prostituierte in Jericho, dann wollen wir wirklich eintauchen und auch hineinschauen in den Glauben, in den Mut und auch in die Rettung von dieser Frau und was wir von ihr lernen können. Und ich glaube, wir können alle, die da sind, von ihrem Leben lernen. Ganz kurz, wo sind wir überhaupt in unserer Geschichte? Wir befinden uns etwa im Jahr 1500 vor Christus. Israel hat gerade die grosse Wüstenwanderung, das wäre weiter unten links, ist hinter der Abdeckung von der Bühne, sehen ihr nicht, die Wüste, und ist raufgekommen auf der Ostseite vom Toten Meer, vom Salzsee, aufgezogen und ist jetzt dort auf Jericho gekommen. Ihr seht es ganz im Norden vom Toten Meer, ist dort über den Jordan gegangen und in die auch Palmenstadt, wie sie heisst, die erste Stadt nach dem Jordan, ist eine Handelsstadt, eine Kontrollstadt für den Handel und ist dort vor Jericho und Gott hat ihnen gesagt, ihr werdet die Stadt einnehmen. Und ich werde für einen Moment auch einen Ausflug machen, einfach in die Frage hinein, hey, wie kann Gott überhaupt zulassen, wie kann Gott, ein guter Gott, überhaupt sein eigenes Volk in so Krieg auch hineinführen? Und die Antwort ist nicht ganz so einfach. Und hey, wenn ihr mehr wissen wollt, als was ich heute noch sage, dann hört die Predigt vom letzten Sonntag rein, von Manu. Er hat einiges auch dort gesagt. Und ich werde es vielleicht heute mal ein bisschen von dieser Seite anschauen. Schaut,
Wir versuchen so oft, Gott zu verstehen mit unserem eigenen Verstand. Das ist gar nicht so einfach. Du willst mal vergleichen wie mit einem Handy. Wenn du wirklich wissen, wie das Handy funktioniert, wird dein eigener Intellekt und deine Erfahrung und deine Ausbildung in den wenigsten Fällen dazu langen. Du musst den fragen, der es entworfen hat. Und schaut, der Designer von unserem Leben, das sind nicht wir selber, sondern die Bibel geht davon aus, das ist Gott. Das heisst, er weiß, wie wir Menschen funktionieren. Und die Bibel zeigt uns eigentlich zwei Sachen über Gott. Und das Erste ist, dass Gott ein heiliger Gott ist. Er hat uns Menschen geschaffen, nicht um unser eigenes Leben zu leben, sondern damit wir in Beziehung zu Gott leben und dort unsere Erfüllung, unsere Freude und unsere Zuversicht finden und dass wir in seinen Gesetzen auch leben. Gesetze, die nicht dazu da sind, um unser Leben irgendwie einzuschränken, sondern Gesetze, die dazu da sind, unser gutes Leben auch zu ermöglichen. Und wer wirklich sich fragt, hey, wo stehe ich denn, wie lebe ich, der wird spüren in seinem Herzen, dass vieles in seinem Leben, wie er ist, wie er redet, wie er denkt, dass das vermutlich nicht so okay ist. Und so hat Gott auch zu dieser Zeit von Israel, hat Gott Israel gebraucht zum Gericht an der Gottlosigkeit von diesen heidnischen Nationen. Wo man die meisten haben etwas gehört von dem Gott von Israel, aber haben einfach gesagt, es geht mich nicht an. Und Gott sieht es eben ganz anders. Gott geht jedem Menschen etwas an. Gott hat zu jedem Menschen von uns etwas zu sagen. Und ich glaube, es ist eine Erinnerung daran, an die Kriege, die geführt worden sind, dass wir alle einmal irgendwo von dem lebendigen Gott werden stehen und dass wir alle über unser Leben vor Gott werden Rechenschaft geben. Egal, ob wir da an Gott glauben oder nicht. Er ist ein heiliger Gott. Und das Zweite ist, dass Gott auf der anderen Seite eben auch barmherzig ist. Was viele Menschen nicht wissen, aber bis zu dem Tag an, in all diesen 40 Jahren durch die Wüste, hat Israel verschiedene Kämpfe gekämpft, aber nicht ein einziger Kampf haben sie angezettelt. Sie haben immer sich verteidigen. Es sind immer Verteidigungsschlachten gewesen gegen die Amalekiter, Kananiter, die Amoriter und die Midianiter. Und es war interessant, dass schon in dieser Zeit, dass Gott nicht einfach gekommen ist und einfach, ich sage jetzt, Gericht über die Menschen gebracht hat, sondern er hat schon zu dieser Zeit den Menschen die Möglichkeit gegeben, umzukehren und sich wirklich nach Gott zu orientieren. Und es ist interessant, im Hebräer 11,31 steht Folgendes, das ist ein riesen Schlüsselvers auch für uns. Durch den Glauben kam die Prostituierte Rahab nicht mit den anderen Bewohnern der Stadt um, die sich geweigert hatten, Gott zu gehorchen. Denn sie hatte die Kundschafter freundlich aufgenommen. Und wenn wir den Satz ein bisschen genauer lesen, dann sehen wir, der impliziert Folgendes. Es gilt bis zum heutigen Tag. Wer sich zu Gott wendet und wer Gott will folgen und Gott wird gehorchen, der wird nicht ins Gericht kommen von Gott, der wird gerettet werden. Und das hat die dort für die Stadt Jericho gegolten. Und wir sehen es in anderen Geschichten, wo Gott bereit war, wenn es nur 5 oder 10 Gerechte hätte gegeben, wäre auch Sodom und Gomorra, die Stadt, die Namen, die wir heute noch kennen, auch Umgangssprachen, die wären nicht ins Gericht von Gott gekommen. Und ich glaube, es zeigt uns, dass Gott barmherzig ist. Das heisst, unsere Entscheidungen bestimmen unsere Zukunft und unsere Ewigkeit. Was wir machen mit Gott, hat einen Impact darauf, wo unsere Reise am Schluss angeht. Und Jesus hat so klar gesagt, wer umkehrt, wer Buße tut, wer von seinen Sünden umkehrt, sein Leben ändert, der wird durch Gottes Gnade und Barmherzigkeit gerettet werden. Weil die Bibel sagt so deutlich, Gott hat keine Freude am Tod vom Gottlosen. Er will, dass jeder Mensch gerettet wird. Ja, und was ist passiert? Und ich möchte uns in die Geschichte hineinnehmen, vielleicht so ein bisschen wie die Sonntagsschule früher. Es war ein Tag, vielleicht wie jeder andere. Die Sonne ist aufgegangen an dem Tag über Jericho. Jeder ist seiner Arbeit nachgegangen. Aber seit ein paar Tagen ist über dieser Stadt wie ein Nebel gelegen. Und zwar nicht ein Nebel im Sinn von Dunst, sondern ein Nebel von der Angst. Menschen haben gespürt, die dort waren, etwas ist nicht mehr gleich.
Ein Geist von der Angst ist vom einen zum anderen gegangen. Die Menschen haben geschwätzt miteinander. Und es hat ein Thema gegeben. Und es war nicht Taylor Swift, es war nicht WM, es war auch nicht Olympia, sondern es war Israel. Das Riesenheer von Israel. Nicht weit weg von der Tor von Jericho. Und da war die Rahab. Die Rahab, ihr Business war, sie war Prostituierte, sie hatte gar keine Kundschaft. Und an dem einen Tag plötzlich kommen 2 Männer. Sieht nach gutem Business aus. 2 für 1. Es waren Fremde. Sie hat sie nicht gekannt, noch nie gesehen. Und Jericho war übrigens keine riesige Stadt, wie man so oft denkt. Viel kleiner, als wir gedacht haben. Das sind Fremde. Sie hat gedacht, das ist gut, Fremde, da gibt es keine Geschichten nachher. Niemand weiss wieder von denen, die kommen und die gehen wieder. Und sie lädt sie ein, sie kommen rein und plötzlich merkt sie, die Kunden haben ganz anders im Sinn. Sie kommen mit ihr ins Gespräch und plötzlich geht ihr Herz in die Hose, weil sie merkt, die Leute, die 2 Männer, das sind nicht normale Kunden, die sind von Israel, die sind von diesen Finden vor ihren Stadttor. Und sie merkt in dem Moment, jetzt bleibt nicht viel Zeit, ich muss eine Entscheidung treffen. Wie gehe ich um mit dieser Situation? Bin ich am Schluss für die Leute oder gegen sie? Bin ich für oder gegen Israel? Bin ich am Schluss für oder gegen ihren Gott? Aber etwas muss passiert sein, in diesen Wochen vorher. Muss in der Rahab eine Klarheit entstanden sein über den Gott von Israel und sie ergreift ihre Chance und sie redet mit der Kundschaft. Und was sie gesagt haben, das werden wir miteinander hören. Sie sagt, ich weiß, dass der Herr euch dieses Land gegeben hat. Wir haben alle große Angst für euch. Die Leute fürchten sich entsetzlich, denn wir haben gehört, wie der Herr euch trockenen Fußes durch das Rote Meer gebracht hat, als ihr aus Ägypten auszogt. 40 Jahre lang hat die Stadt Predigt gehört, dass Gott ein lebendiger Gott ist. 40 Jahre lang. Das war aber 40 Jahre her. Wir wissen auch, was ihr Sihon und Og, den beiden Amoriterkönigen, jenseits des Jordan angetan habt, deren Völker ihr völlig vernichtet habt. Nochmal zurück, nicht Israel hat angegriffen, sie sind angegriffen worden, sie haben sich verteidigen müssen. Als wir das hörten, ängsteten wir uns schrecklich. Keiner hat noch den Mut zu kämpfen. Und dann sagt sie, denn der Herr, euer Gott, ist der Gott oben im Himmel und unten auf der Erde. Nun schwört mir bei dem Herrn, dass ihr mich und meine Familie verschonen werdet, weil ich euch geholfen habe. Und sie tut Folgendes: Es kommen Kundschafter von der Stadt, haben gehört, es sind Fremde rein, wird befürchtet, die sind vermutlich von Israel, Kundschafter, Spion. Sie versteckt sie bewahrt die Männer, dass sie nicht verhaftet werden und stellt sich zu Israel. Und was muss in ihr vorgegangen sein? Obwohl Israel eigentlich wie eine findliche Nation für sie war, obwohl sie riesige Angst hatte, hat sie etwas erkannt. Der Gott von Israel, der lebt. Und der ist mächtig. Und er ist ein Gott, der wirklich Wunder tut. Und es ist ein Gott, der seinem Volk hilft. Er hilft denen, die zu ihm gehören. Und so ein Gott hat sie fasziniert. Von so einem Gott hat sie noch nie gehört in ihrem Leben. Und sie bekommt eine heilige Ehrfurcht, eine Gottesfurcht, einen Respekt vor dem Gott. Und die Spion, die Kundschafter von Israel, sagen ihr, los, tu eins. Und dann wirst du und deine ganze Familie, die bei dir wird sein, ihr werdet gerettet werden. Nimm ein rotes Seil. Oh, ist der Magnet stark, meine Güte. Bring ihn nicht mehr weg, das ist gut. Ich muss den Jochen haben, der ist ja genug Power. Nehmt ein rotes Seil, stellt es aussen an, als ein Zeichen, hey, du bist die Frau, die an Gott glaubt, und dann wirst du und alle, die bei dir im Haus werden sein, gerettet werden. Und ich werde aus dieser Geschichte von der Rahab ein paar Sachen rausnehmen,
wo für uns und für unser Leben, glaube ich, ganz, ganz wichtig und zentral sind. Erstens, die Geschichte von der Rahab ermutigt uns, dass wir glauben, dass es einen lebendigen Gott gibt. Schaut, die Rahab ist ohne Gott aufgewachsen. Sie ist nicht irgendwie sozusagen in einem christlichen Elternhaus gross geworden. Und etwa die sagen die Leute, ja, weißt du, also, du bist in einem christlichen Elternhaus aufgewachsen, du glaubst an Gott, weil deine Eltern an Gott glauben. Und ihre Geschichte ist eine sehr klare Geschichte. Das muss überhaupt nicht der Fall sein. Jeder Mensch, egal wie er aufgewachsen ist, hat die Möglichkeit, Gott persönlich kennenzulernen und eine Entscheidung zu treffen, was er mit dem Gott wirklich macht. Und was sie gehört hat von dem Gott, hat sie eben fasziniert. Das hätte ihr wie eine Zuversicht geweckt, eine Überzeugung, dass der Gott von Israel der wahre Gott ist, wo sich kümmert um die Menschen, wo seinem Volk hilft, wo zu denen steht, wo zu ihm gehören. Und ich habe mich gefragt, was hätte ihr denn geholfen, an den Gott zu glauben? Und ich glaube, es sind zwei Sachen, die ich heute schnell rausnehmen will. Das Erste, das ist, dass sie das hören, es ist ein Gott, der Wunder tut. Sie sagt, Gott hat euch trockenen Fußes durch das Rote Meer gebracht. Und er hat noch viele, viele andere Geschichten gehört. Und was sie gemacht hat, sie hat sich nicht einfach gesperrt gegen die Aussage und gegen das Hören, dass Gott lebendig ist und dass Gott Wunder tut, sondern sie hat zugelassen, dass die Botschaft in ihrem Herz Glaube bewirkt hat, weil sie in ihrem Leben sagt, ich kenne keinen anderen lebendigen Gott, ich kenne keinen anderen, der ist wie der Gott von Israel. Und das ist übrigens bis heute noch so. Also jetzt zugelassen, dass die Geschichte ein Beweis für sie geworden ist von der Realität und der Existenz von Gott. Und ich möchte euch Mut machen im Sinne von, wir haben einen lebendigen Gott, der heute auch noch Wunder tut. Und eine kurze Geschichte aus unserer Kirche, aus dem Jahr, wo nicht 3500 Jahre alt ist, sondern 2024 war. Der Peter Saldato, er und seine Frau, sie sind immer wieder in Afrika, helfen dort viele, viele Menschen mit Bibeln. Und ist lange Jahre schon bei uns Mitglied in der Kirche. Und ist am 7. Januar hier im Bucheck gewesen. Und er hört in dem Gottesdienst, dass Gott die Schultern will heilen. Er meldet sich und sagt, das bin ich. Und die Schmerzen, die er seit langem hatte, gehen an dem Sonntag weg. Und er kommt vor 2 Wochen und sagt, hey, ich will übrigens noch sagen, vor 5 Monaten, da im Gottesdienst, hat Gott mich durch das Wort und durch seine Gegenwart hat er mich geheilt und meine Schmerzen sind seither weg. Wir haben einen lebendigen Gott. Wir haben einen Gott, der Wunder tut. Und nicht nur, dass Gott Wunder tut, hat Rahab überzeugt, sondern hey, es ist auch die Liebe von Gott. Rahab hat gesehen, wer sich zu dem Gott stellt, der kommt unter den Einfluss von Gottes Liebe, von seiner Fürsorge und von seiner Leitung. Sie hat das gesehen bei Israel. Wie Gott über 40 Jahre lang dem Volk ist treu geblieben und das Volk geführt hat. Wie ein Hirt hat Gott sein Volk geleitet. Und es ist das Bild von einem Gott, der seinen Sohn nicht kennt hat. Von einem Gott, der sagt, hey, der ist der lebendige Gott und der kümmert sich noch um uns. Der liebt die Leute, die zu ihm gehören. Der liebt die Menschen, die Gott nachfolgen. Und hat sogar noch Geduld mit ihnen, auch wenn die Leute im Kummer machen. Und haben wir nicht alle in unserem Leben tiefe Sehnsucht, dass es da jemanden gibt, der uns leitet in unserem Leben, der sich kümmert um uns, der will sorgen für uns. Ich kenne niemand anders wie Gott. Und als Jesus auf die Erde gekommen ist, und in diesen 3,5 Jahren, wo er mit seinen Jüngern öffentlich im Dienst war, hat Jesus das so deutlich gemacht. Durch seine Wunder, die er da hat. Durch seine Worte, die er hatte für die Menschen. Gott ist ein Gott, der wie ein wunderbarer Vater sich will kümmern um uns Menschen. Und es gibt eigentlich keinen Grund, dem Gott nicht zu vertrauen. Es gibt eigentlich keinen Grund, dumm zu bleiben und sich gegen den Gott zu stellen.
Es gibt eigentlich nur 1000 Gründe zum schlau werden und sein Leben dem Gott anzuvertrauen, dem Gott nachzufolgen und ich sage jetzt, frei zu werden von den Sorgen, die es gibt auf dieser Welt. Weil wenn sich Gott sorgt, ist ausgesorgt. Und sie macht ein klares Bekenntnis, sie bekennt sich zu dem Gott von Israel. Zweitens, ich glaube, die Geschichte von der Rahab zeigt uns, dass echte Ehrfurcht vor Gott uns mutig macht. Es heißt im Hebräer 11, wir haben es schon mal gelesen, durch den Glauben kam die Prostituierte Rahab nicht mit den anderen Einwohnern der Stadt um, denn die sich geweigert hatten, Gott zu gehorchen, sie hatte die Kundschafter freundlich aufgenommen. Und die Frau hat ihr Leben riskiert. Wenn das rausgekommen wäre, dass sie die Kundschafter versteckt, dann wäre sie an Galgen gekommen. Und ich habe mich gefragt, warum ist die Frau so mutig gewesen? Warum hat sie ihr Leben riskiert oder mindestens eine krasse Bestrafung durch ihr eigenes Volk? Schaut, sie hat etwas gelernt. Entweder fürchtest du Gott oder du fürchtest Menschen. Du kannst nicht beides machen. Echte Ehrfurcht vor Gott bedeutet ein tiefer Respekt vor Gott, bedeutet eine Achtung vor Gott, wenn ich Gott total ernst nehme in meinem Leben, wo ich sage, was du sagst, das gilt, wo ich sage, wenn du etwas anweisest, dann folge ich dem. Es bedeutet, sich dem Gott zu unterstellen. Es bedeutet, eine Ehrfurcht zu haben im Leben. Eine Furcht, den Gott nicht zu enttäuschen. Das ist Gottes Furcht. Und wisst ihr, die Ehrfurcht vor Gott macht 3 Sachen im Leben von diesen Menschen, die verinnerlichen. Erstens, vielleicht können wir das nächste Foto zeigen. Ich will es so ein bisschen illustrieren. Vielleicht so ein Mann, der einfach auch betet, der seine Knie beugt vor Gott. Aber weißt du, die Ehrfurcht vor Gott macht dich frei von der Menschenfurcht. Und zwar, darum ist Gottesfurcht eine echte Befreiung. Es gibt Menschen, die haben ein sehr negatives Bild von Gottesfurcht. Ich sage dir, Gottesfurcht ist der Weg zu deiner Freiheit von den Meinungen, von den Einstellungen und von den Erwartungen der Menschen um dich herum. Das heisst nicht, dass wir lieblos werden, weil echte Gottesfurcht führt uns immer in die Liebe zum Nächsten. Aber echte Gottesfurcht, ich sage es jetzt mal so, lasst uns am Schluss, wenn ich mich entscheide für Gottes Weg, lasst uns sowas von egal und schnurze. Ach, jetzt fehlen mir noch ein bisschen das Wort. Völlig egal sein, was andere denken, wenn ich den Weg gehe mit Gott. Ich kann mich noch so gut erinnern, der junge Mann. Sein Vater war Multimillionär und er hat gesagt, Vater, ich lasse mich taufen auf den Namen Jesus. Und der Vater hat ihm gesagt, wenn du das machst, wirst du enterbt werden. Das war noch vor dem Erbgesetz, wie wir es heute haben. Heute ist es Pflichtteil und so. Und der junge Mann hat gesagt, weißt du was, lieber ohne dein Geld, aber mit Gott, als mit deinem Geld und ohne Gott. Das ist Gottesfurcht. Das ist Gottesfurcht. Es ist eine Befreiung. Man ist kein Spielball mehr von der Meinung und der Akzeptanz und der Likes von anderen Menschen. Frei von den Zwängen auch in einer Familie. Mir hat einmal jemand gesagt, Matthias, ich würde das schon gerne machen mit Jesus und der Kirche. Aber weißt du, ich bin katholisch. Dann habe ich gesagt, weißt du, am Schluss von Gott zählt mal nicht, ob dort drauf steht, katholisch, reformiert, freikirchlich, pfingstlich, was auch immer. Am Schluss zählt, ob du mit Jesus unterwegs bist und mit seiner Kirche unterwegs bist, wo an ihn glaubt und an den Gott glaubt, und zwar so, wie eine Bibel repräsentiert und nicht Traditionen der Menschen. Das ist Gottesfurcht. Und weißt du, was Gottesfurcht macht? Noch etwas macht uns freudig und mutig. Mutig, das Richtige zu machen, uns zu Gott stellen. Und vielleicht musst du an dem heutigen Tag neu von dieser Gottesfurcht berührt werden. Weil du merkst in deinem Leben, ich hatte immer wieder Gelegenheiten, mich zu meinem Glauben an Jesus zu stellen, aber wenn es darauf ankommt, dann geht das Herz in die Hose. Und ich sage dir, find an dem heutigen Sonntag zurück zu Gott und eine tiefe Ehrfurcht vor ihm und du wirst frei werden, dich zu deinem Glauben an Jesus zu bekennen. Und weißt du, das ist das, was die Welt braucht. Wenn
wenn die Prostituierte Rahab nicht irgendwo gehört hätte von dem lebendigen Gott, wäre sie gestorben, weil sie keine Chance hätte gehabt, sich für den Gott zu entscheiden. Weißt du, als Ehrfurcht vor Gott ist nur ein Sagen, weil es uns rettet von der ewigen Trennung von Gott. Weißt du warum? Weil wenn man die Ehrfurcht hat von Gott, dann respektiert man die Botschaft von Gott. Man nimmt die Botschaft von Jesus an. So wie Rahab das gemacht hat. Die Stadt ist eingefallen, aber ihr Haus ist stehen geblieben. Schaut, Jesus, er hat einmal gesagt, ich versichere euch, wer meine Botschaft hört und an Gott glaubt, der mich gesandt hat, der hat das ewige Leben. Er wird nicht für seine Sünden verurteilt werden, sondern ist bereits den Schritt vom Tod ins Leben gegangen. Jesus hat so deutlich gesagt, hey, es gibt nur einen Weg. Und er sagt es dann später mal so, ich bin der Weg, ich bin die Wahrheit und das Leben. Ist immer der definitive Artikel. Nicht ein Weg, sondern der Weg. Niemand kommt zum Vater außer durch mich. Der Respekt, die Ehrfurcht vor Gott, lässt uns auch die Worte von Jesus ernst nehmen und erkennen, there is no other way. There is no other way. Und weißt du, vielleicht bist du auch schon lange an Jesus gläubig. Ich will dir sagen, schau, wenn wir die Ehrfurcht vor Gott verlieren, dann fangen wir an, Gottes Wort nicht mehr so ernst zu nehmen. Dann fangen wir an, uns unsere eigenen Gedanken zu machen. Dann gehen wir nicht zurück zu der Bibel. Gottesfurcht führt dich immer zurück zu Gottes Wort. Immer. Es führt dich dort an, wo du deine eigenen Gedanken und Wahrnehmungen misstraust, weil du weißt, ich brauche das Wort von der Wahrheit. Gottesfurcht führt dich auf den Weg vom ewigen Leben. Und übrigens, das ist ein guter Weg. Es ist der beste Weg. Es ist sowas von schön. Und dann möchte ich noch schließen mit dem Gedanken, die Geschichte von der Rahab offenbart uns, dass Gott jeden willkommen heisst, der sich an ihn wendet. Vielleicht so, wenn wir ganz ehrlich sind, müssen wir sagen, oh Gott, wieso muss die Geschichte von der Rahab in der Bibel sein? Ich meine, der Daniel zum Beispiel. Der Daniel, oder? Das, in der Bibel, der war vorbildlich gewesen. Da kannst du seine 80, 90 Jahre anschauen, das Leben von Daniel, und du findest nur einen Mann hingegeben von Jugend an Gott. Einfach ein cooler Typ. Clean Record. Keine Geschichten, die irgendwo noch rauskommen. Du hast alle Deckel aufdecken, die ganze Vergangenheit. Du hast nichts gefunden. Der Daniel, das ist ein cooler Typ, oder? Oder der Josef. Ich meine, Josef ist auch cool, oder? Irgendwo verkauft worden von seinen Brüdern und so. Und ist da im Haus von Potiphar, wird versucht dort. Die Frau von Potiphar, und er macht nichts, er ist klar, er steht zu Gott und so, ist im Gefängnis, wird nicht bitter, hebt an Gott fest. Ich meine, cooler Typ, ich meine, so Leute, oder? Das sind Geschichten in der Bibel. Aber warum eine Prostituierte? Ja, alles andere als ein ehrenhaftes Business. Aber in Jakobus 2 heißt, die Hure Rahab wurde durch ihr Handeln vor Gott gerecht gesprochen. Als sie die Kundschafter versteckte und sie auf einem anderen Weg in Sicherheit brachte. Weißt du was? Die Rahab hat ganz klar die Seite gewechselt. Und sie hat etwas erlebt. Egal wie unsere Story ist, egal wie unsere Vergangenheit ist, keiner ist so weit weg von Gott, dass ihn die Barmherzigkeit von Gott nicht erreichen und umarmen. Keiner. Mörder, Zuhälter, die ganze Liste, Betrüger, Steuerhinterzieher, etc., etc.
Keiner ist so weit weg, dass Gott nicht würde sagen, welcome. Und weißt du, von Rahab wird aufgenommen in die Familie Gottes und wird Teil vom Volk Israel. Und wissen Sie, es berührt mich die Gnade von Gott. Sie wird nicht nur aufgenommen ins Volk von Israel, eingepflanzt sozusagen in die Kirche Gottes, sondern ihr Name erschien sogar im Stammbaum von Jesus Christus, einem Erlöser. Wenn das uns nicht die Weite und Größe von der Gnade Gottes zeigt. Und liebe Freunde, Kirche muss ein Ort sein von dieser Barmherzigkeit Gottes. Kirche muss ein Ort sein, wo Menschen, egal aus welchem Background sie kommen, muss ein Ort sein, wo Menschen umarmen kann, die aus der Randschichten der Gesellschaft kommen. Danke fürs tiefe Amen. Und wir haben so oft, so schnell in unserem Herzen irgendwo, treten wir als Richter und Kläger auf gegenüber den Menschen und sagen, das ist ein Anständiger, das würde einen guten Christ geben. Und der nicht. Es ist klar, Jesus hat klar gesagt, zu dem Volk gehört man, hat 2 Statements, hat Jesus immer wieder gesagt in seinem Leben, die werde ich noch lesen. Ich verurteile dich nicht. Geh und sündige nicht mehr. Das war immer das. Das war die Grundlage für die Barmherzigkeit Gottes. Aber Kirche muss doch ein Ort sein, liebe Leute, wo Menschen, und selbst wenn sie trans sind und schwul und lesbisch sind, ein Ort sein, wo Menschen dürfen umkehren, die Barmherzigkeit Gottes erleben und die Vaterliebe von Gott. Wir sollten die Freude haben, wenn neben uns ein Junkie sitzt, der noch eine halbe Stunde vorher auf der Straße war und der seit einer Woche keine Dusche mehr gesehen hat. Wir sollten das feiern, wenn die Leute neben uns sitzen, im Gottesdienst. Jesus hat es. Es war sein Herz. Ich hoffe, ich bin nicht zu weit gegangen heute Morgen. Aber Gottes Barmherzigkeit für den Menschen ist so viel grösser, als wir meinen. So viel grösser. Und seine Gnade zum Retten, zum Vergeben, Menschen eine neue Perspektive zu geben, ist so viel grösser als unsere eigenen Vorstellungen. Lass mich mit dieser Geschichte schliessen. Als wir kleines Kind waren, haben unsere Eltern uns eine alte Frau anvertraut. Also, nein, so alt war sie noch nicht, in meinem Alter heute. Und die Anni, sie war ein Medium, Spiritistin. Und sie war mit der Geisterwelt in Kontakt. Bis sie Jesus kennengelernt hat. Und dann hat sie in ihrem Leben genau das gemacht, was Jesus da sagt. Sie hat gemerkt, Jesus ist nicht gekommen, mich zu verurteilen. Aber sie hat auch gemerkt, ich darf nicht mehr so weiterleben. Und sie hat den einzigen Geist, der wirklich uns Menschen gut tut, den Heiligen Geist. Sie hat ihn erlebt. Sie hat sich an Jesus gewendet und ist verändert worden. Wir sind stundenlang bei dieser ehemaligen Spiritistin und wir haben sie heiß geliebt. Aber es war die Barmherzigkeit von Gott, die die Frau verändert hat. Und meine Eltern haben dieser Barmherzigkeit von Gott so vertraut. Und der Kraft von Jesus zu verändern, so vertraut, dass sie uns dieser ehemaligen Spiritistin immer wieder stundenlang anvertraut haben. Liebe Freunde, Jesus und seine Barmherzigkeit ändert unser Leben so tief, so tief. Lassen wir noch aufstehen zum Beten. Herr Jesus, du bist da am heutigen Morgen und ich danke dir für die Geschichte von der Rahab, wo uns so viel lehrt über dein Herz, wo uns so viel lehrt über deine Barmherzigkeit, wo uns so viel lehrt über die Art und Weise, wie du denkst, wo uns aber auch lehrt über das, wie notwendig es ist, dass wir dich wirklich ernst nehmen in unserem Leben.
Und ich bete jetzt, Geist Gottes, dass du durch unsere Reihe gehst. Du weißt, wo jeder steht. Du weißt, mit welchem Background Menschen da gekommen sind. Ich weiss nur eins: Keiner ist heute Morgen so weit weg, um nicht von deiner Barmherzigkeit, von deiner Liebe berührt zu werden. Eine Veränderung dürfen zu erleben wie Rahab. Und deine Güte, Vergebung und deine Rettung in Ewigkeit zu erleben. Und wenn wir so vor Gott sind, im Gebet sind, möchte ich fragen, sind Menschen da heute Morgen, die sagen, hey, ich brauche die Rettung. Ich möchte in meinem Leben bewusst die Entscheidung treffen, an den lebendigen Gott zu glauben und an Jesus, seinen Sohn, den er geschickt hat, um mich zu retten. Wenn das dein Wunsch ist, heb doch deine Hand. Ich will gerne für dich beten. Und ich will dir gerne Gottes Vergebung, Gottes Barmherzigkeit über dir am heutigen Morgen aussprechen. Dankeschön. Es sind noch andere Menschen da. Heb doch deine Hand, einfach, dass ich sie sehen darf. Dankeschön. Du bist nicht zu weit weg, dass Gott dich heute Morgen nicht könnte berühren und könnte retten. Und Herr Jesus, du siehst die Menschen, die ihre Hand erhoben haben, die ein Zeichen haben gegeben, ich brauche die Rettung. Und Jesus, ich bete jetzt mit ihnen und ich möchte dich einladen, wenn du die Hand erhoben hast, bete doch in deinem Herz mit und sag, du kennst mich, Gott. Du kennst meinen Background. Und ich brauche deine Barmherzigkeit. Bitte vergib mir meine Sünden. Mit deiner Hilfe will ich mein Leben ändern. Und ich danke dir, dass du mich heute Morgen annimmst. Und dass ich in deine liebevollen Arme aufgenommen werden darf und deine Barmherzigkeit erleben darf, die mich rettet. Halleluja. Ich danke dir dafür. Amen. Hey, wir möchten euch wirklich einen Applaus geben heute Morgen und sagen, hey, willkommen in der Familie von Gott. Willkommen in der Familie von Gott. Das ist eine Kirche, die Menschen liebt. Das ist eine Kirche, das steht nicht nur draussen, Welcome Home. Das ist etwas, das wir leben. Willkommen daheim.